schon fertig vor. Da steht im Abend ein Tod. Sei gut, sei das der Jetzt rennen wir schon stundenlang hin und her und dir ist immer noch nicht eingefallen, was wir spielen könnten. Oi, schau mal, Schnattchens Wasserball. Und schon zuckt es in Pittis Beinen. Warum? Naja, warum? Weil wir jetzt Fußball spielen. Sag bloß mit dem Wasserball. Ja, pass auf. Ha, ups. Gerade noch gehalten. Jetzt schieße ich eine scharfe Schrumme. Die hältst du nicht. Achtung! Weia, was ist denn nun kaputt? Die Luft zischt aus dem Ball. Donnerwetter, wie eine Rakete ist der abgeschnurrt. Und bloß, weil ich ein bisschen am Nippel gezogen habe. Weia, jetzt müssen wir wenigstens die Pelle suchen. Sonst redet Schnattchen kein Wort mehr mit uns. Und du hast Schuld. Irrtum. Du wolltest unbedingt Fußball spielen. Ach, hier ist die Pelle auch nicht gelandet. Alles suchen zwecklos. Pitti, wenn Schnattchen das nein, merkt... Nein, Schnattchen darf heute nicht mehr in den Garten kommen. Morgen denkt sie vielleicht, sie hat den Wasserball selbst verbummelt. Schließ doch einfach die Tür ab. Nein, dann ist Schnattchen erst recht wütend. Nee, wir spielen ein Gewitter. Schnattchen mag das Donnern nicht. Bin ich etwa ein Wettermacher? Was? Naja, du donnerst und Pitti regnet mit der Gießkanne. Platter, platter, platsch. Eine Riesenpfütze. Das ist doch kein Donner. Das hört sich an, als ob Fliegen husten. Nimm die Gießkanne. Donnerwetter, das fetzt! Schnattchen, bleib im Haus! Es ist ein schreckliches Gewitter ausgebrochen! Du Pitti, meine Pfote ist schon lahm vom Donnern. Siehste, vom Donnern hat Pittis Gießkanne schon eine Beule. Na bitte, ich bin selbst beim Donnern klasse. Das nächste Mal platzt die Kanne. Nein, lass das. Jetzt sind wir lieber ein Brülldrache. Da traut sich die Schnatterente bestimmt nicht mehr aus dem Haus. Na, da bin ich aber neugierig. Ach, was war das bloß für ein Krach in unserem Garten? Ich bin gleich nach Hause gelaufen, nack, nack, nack. Pass doch auf. Oi, zu weit gewackelt, Murpel. Na, von diesem Ungeheuer kenne ich doch wenigstens das Hinterteil. Aha, bleib ja im Häuschen. Ich fresse Enten und Mäuschen. Du Ungeheuer mit Moppis Schwanz. Warum bist du denn nicht im Haus? Weil ich auf der Wiese war, Nack, Nack. Oh, wehe, wenn ich kleine Enten sehe. Was, Pitti? Lass die Faxen. Wir sind schon längst erkannt und wieder mal bis auf die Knochen blamiert. Ach, wieso? Die Schnatterente war gar nicht zu Hause. Aber sie weiß, dass wir das Ungeheuer waren. Ach, du meine Nase. Und jetzt hat die Schnatterente bestimmt schon entdeckt, dass ihr Wasserball futsch ist. Moppy, heute muss Pitti bei dir schlafen. Unmöglich. Ist viel zu eng. Platsch, Quatsch. Jetzt staunt Pitti aber. Ich spinne wohl. Die Schnatterente hat ja den Wasserball. Warum lag denn mein Wasserball ohne Luft im Puppenwagen? Ich hatte ihn doch schon aufgeblasen. Naja, vielleicht war er müde. Und überhaupt, warum habt ihr euch vorhin beide verkleidet? Und was war das für ein Krach im Garten? Ach, Pitti ist viel zu müde, um dir das alles zu erklären. Gute Nacht. Na? Enten müssen ja nicht alles wissen. Gute Nacht. Nack, nack, nack.